Sagst du es denn schon beim ersten Mal auch, Mensch, ich würde dieses und dieses Konzept mit Ja, Hunden nutzen? Oder wie gehst du das an? ja. Ach so, mit Hunden nutzen? Oder was hast Genau, du gerade genau. gesagt? Ja. Ähm, Nee, das frage ich eigentlich ja so nebensächlich, aber das ist Mhm. halt schon wichtig. Also wie gesagt, der Vermieter, der wollte ja nicht so gerne, aber ich habe ihn dann halt überzeugt, dass ja nicht jedes Mal ein Hund mitkommt und ähm, ja, der war, also hat sich davon überzeugen lassen. Und jetzt bei dem Objekt, was ich mir angeguckt habe, war es von vornherein schon, stand halt mit drin, dass Tierhaltung erlaubt ist. Mhm. Und da Ja, gucke sehr ich schön. auch halt, wenn ich akquiriere und Vermieter anschreibe, dann schaue ich halt auch, ist Tierhaltung erlaubt?